Da ist unsere Cabana. Hier Schatzi, jetzt warten wir noch, dass uns irgendwer reinlässt. Ah, voll schön gemacht. Sehr hübsch. Und der Wind ist auch ein bisschen besser. Ja, Gott sei Dank. Gegen Abend hat er doch wieder nachgelassen. Gut, jetzt freuen wir uns auf einen schönen Hochzeitstag. Gerne auch. Ausklang.